Ciao Leute und willkommen da auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Das ist einmal eine spezielle Folge, sondern es ist 50 Abo Special, Man. Und ich habe wieder mal einen Gast dabei. Ja, grüezi wohl miteinander. Da ist der Games Channels. Dario. Genau. Und jetzt habe ich mir gerade gedacht, Dennis, wie geht das? 50, 50. Abonnenten Special. Ja, wie voll. Geht das? Wie geht das? Ja, voll, ich find's geil, Mann. 50 Abo Special, ich danke wirklich allen denen, die mich abonniert haben. Und ja, also, natürlich ist es nicht viel, ist recht klein, aber gleich ist noch geil. 50 Abo Special, immerhin ist es etwas und denkt 50 Leute da, die mich nette Typen, die mich abonniert haben. Ja, ist geil, Mann. Und so. Ja, und Dennis, was machen wir heute bei dem 50. Abonnenten? Ich glaube, wir zocken noch mal eine Runde. Was weißt du, wir zocken? Battlefield 3 Premium, Mann. Ja, und ja. Ich würde sagen, wenn wir da nicht zu lange reden und zocken wir einfach mal. Soundqualität sollte nicht schlecht sein mit dem neuen Stand Mikrofon. Genannt auch Dildo. Ja, ist so, ja. Genau. Also das sieht aus wie ein Dildo. Also. Ja, jetzt, Profildaten werden genau, überprüft. Wunderschön. Dann würde ich sagen, mal. Welfare, ja, voll geil, Mann. Im Herbst. Voll. Da wären PS3, PS4 rausgekommen, glaube ich, oder? PS4 kommt doch erst so im... Eben, kommt's auch raus. Ah, voll. Es gibt auch PS4, für PS4 Battlefield 4. Reimt sich, man. PS4 für Battlefield 4. Wunderschön. Genau. Haben sie extra gemacht, Mann? Nein. Nein. Easy. Machen wir mal, Multiplayer. Und was hast denn du heute gebacken? Weil ich habe alles gebacken, Mann. Ich bin offen für alles heute. Ja, ich kenne mich nicht so gut aus mit Battlefield 3, also würde ich einfach sagen, schnelles Spiel. Ja, okay, voll. Ich habe da nicht viele Ansprüche. Etwas habe ich noch, also etwas da. Zuerst machen wir einfach mal Ding. Das Team möchte ich Death. einfach mal, ja. Du bist schon vorbei. Da. Tom. Das ist Tom. geil. Tom, nein, TDM. TDM. Team Deathmatch. Aha, Team Deathmatch. Nein, das ist geil, Mann. Es ist eben so, wirklich so eng Raum und nicht so wie in einer Art wie Black Ops 2. Ah, das ist ein D. Das sieht Ja. aus wie Tom. Nein, ist schon D. Easy und Karte ist mir dann eigentlich egal, es sind eh nicht so viele Karten. Würde ich sagen, gehen wir mal ab, ich hoffe, der Sound ist nicht so laut vom Game, das geht schon easy. Gehen wir so an. Tritt Server bei. Genau. Und ja, Dennis, ich habe ein paar Fragen an dich. Ja, wunderschön. Ich habe gedacht, wenn du first in deinem Mikrofon rumbastelst. Ja, Mann, das muss richtig setzen da, Mann. Ich habe gedacht, ich frage ein paar Sachen über den Kanal, wenn das recht ist. Immer, immer. Gut, dann würde ich sagen, warten wir, bis das Spiel anfängt. Müssen. In 3, Oh, ich muss 2, zocken, Mann. 1. Ich muss zocken. Ja, genau. Oh, was habe ich denn da für eine Klasse? Ey, sorry. Was ist das für eine Klasse, Mann? Ja, jetzt. Ich frage mich. Na du hast das. Kennst du das Game nicht mal? Ich bin auch nicht gerade der Pro in Battlefield 4, 3. Ich sage schon 4, Mann, in meine Güte. Schon ein Traum vor mir. Da musst du Kampagne. Kampagne, ja. Aber nicht, aber ich habe eben schon mal Battlefield 3 auf PlayStation. Tot. Ja, schöner Camper da, haben wir gerne. Eben, und dort habe ich mal durchgezockt, da habe ich noch nicht mal angefangen. Da. Ja, voll. Ich nicht mehr. Oh, nice. Durch die Wand. Oder durch die Gegner eliminiert. Ja, also, voll. dann fangen wir Ja, an dann mit der fangen wir Frage. an, ja. Gut, ich habe eine Frage. Wie läuft es mit Minecraft? Schrägstrich Together und der drei Projekte. Eine gute Frage. Oh. Ja, es ist so, ich bin noch nicht gerade einer, wo ich noch nicht gerade so viel Kontakt mit ein paar Let's Player, die sind noch, besser gesagt, gar kein Kontakt. Und das ist natürlich nicht gerade der Hit. Weil ich merke wirklich, ich mache eigentlich fast alles allein. Und wenn, mit Dario mal zusammen oder mal mit sonst so Fremde, wenn ich jetzt mal so sagen, habe ich eigentlich fast nicht, wenn nicht. Aber eben Projekte sind auch im Ding, Battlefield 3 könnte Projekt werden, wer weiß es. Natürlich mit einem Kollegen zusammen dran, Battlefield 3. Der kann mal, oh. Ja, komm! Merci, Mann! Der eigene Kollege neben ihm ist im Weg gewesen. Ich sehe so, wir zocken da UMP 45. Mit der M9, also mit Lampe, das wir ja, Panzer zerstört haben und Werkzeug. Easy. Ja, dann habe ich jetzt die Antwort, glaube ich. Beantwortet oder willst du? Ich mag mich erinnern, du hast mit dem Sandro einmal Genau, ja. Zombie Mode gemacht, Voll. wenn ich mich nicht. Nein! Und dann haben wir gesagt, er macht ein neues Projekt. Wie läuft's mit dem? Das ist jetzt genau das, was ich gesagt habe. Das war eigentlich Battlefield 3 gewesen. Und eben, ja, wir nehmen das alles live auf, und wir reden und ohne zocken gerade dazu. Wegen dem bin ich sicher verhängt. Oder 3 okay für so einen Abend. Ewig sind so, das ist peinlich. Das war aber langsam. Wunderschön. Und wo ist die Zettel, Lara? Die Frage drauf, alles im Kopf da. Das ist alles in meinem Gehirn gespeichert. Wunderschön. Genau. Gut, nächste Frage. Voll. Ich habe einmal, besser gesagt, das ist eher eine Aussage. Ich habe mal gesagt, ich mache ein Intro für dich. Genau, ja, voll. Jetzt haben wir Titelschwierigkeit. Ich habe eben meine Intro abgebrochen. Und ich kann jetzt kein Intro machen. Ja, hast du mal erzählt auf deinem Kanal, genau. Ja. Genau. Habe ich gesehen. Und jetzt habe ich wieder fragen, wenn ich einfach die Musik mache von meinem Kanal. Ah, easy, aber was meinst du? Das Musik so? Ein bisschen während dem Spiel, nach dem Spiel, vor dem Spiel. Also so, ich habe mal gefragt, der Abspann, hä? Ja, genau. Einmal Musik, weil. Genau. Okay. Ja, wäre Und geil. mit dem Intro, das schaue ich noch. Ich werde noch nicht aufgeben. Ich habe jetzt keinen Stress, weil ich habe noch Intro. Ich kann ja. Wie meinst du? Ich habe einen Kämpfer will. Aha, Villa! Ah, ist jetzt eine gerade. Kein Villa. Wir verstanden, nach Villa, ein Kämpfer will. Ein Kämpfer will. Das ist auch so eine verstanden. Easy, ja, oder? Nein, ich gebe nicht zu. Chillig, chillig. Nein, aber mit der Musik wäre geil, weil auch wenn jetzt der jemand zuhören würde, oder zuhören würde, Wahrscheinlich bestimmt. sehr, Mann. Besser, so was. Oh, geil, Mann, das ist ja scheiße gewesen. Ja, eben. Wenn jetzt gerade einer so ein Song so wäre, geil, wenn einer. Ich habe eins, aber das ist schon geil, wenn ihr mal ein neues habt, könnt ihr einfach euch melden, privat, Chat oder Privatnachrichten oder auch unter der Beschreibung. Kommentare. Ja, chillig, genau. Ja, ich sind sonst. Ja, welche. Alter! Ich bin reingelaufen. Die UMP ist jetzt meine Lieblingswaffe. Sag wahrscheinlich nicht, weil ich nicht keine Ahnung habe, was für Waffen versteht. Langsam, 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 langsam. Ich will alles kaputt. Oh Mann. Ja, easy. Das ist schon etwas zum schönen Reden. Ja, nehmen wir das nächste. Eigentlich das nächste ist welche weiteren Videos, was wirst du in Zukunft noch machen, was wirst du machen, was ist dein Ziel? Also mein Ziel ist, ihr merkt vielleicht, dass der Twilight Forest Mod Minecraft, also Let's Play kommt jetzt fast nie mehr. Ich habe ja euch auch mal gefragt, soll ich es weitermachen, ich weiß aber nicht, ob es euch gefällt. Also, irgendwie ist es ein bisschen Slash, haben wir auch mal ein paar Kollegen gesagt. Ich weiß auch nicht, ich denke, Minecraft allgemein ist es jetzt geilste allein. Und dann habe ich gedacht, vielleicht ist der Mod geil, aber irgendwie ist ich nicht so geil und ich hoffe, sind wir jetzt böse, wenn ich jetzt das Projekt sausen lasse. Dafür gibt es ein mehr Projekt PS3 und Minecraft. Und Minecraft-Projekte werden 100 Pro bleiben. Ich meine zum Beispiel Survival Games, oder ich meinen will, oder eben das neue Quackcraft. Oder Quack, ich weiß nicht mehr. Oder egal, keine Sorge, immer. Also ich schaue schon, dass man die Video haben. Black Ops 2 wird auch jetzt dann gleich wieder kommen. Und ja, von dem her werden vielleicht noch ein paar Einzelgames, also Kampagne-Games hochgeladen werden. Ich noch schon ein paar Games, wo man Kampagne hat. Das wäre auch jetzt vielleicht nicht mehr, aber vielleicht hole ich dann mal. Das Eben da ist alles spontan ein bisschen und ein bisschen vorgeplant. Ja, easy. Ich denke, das sagst du, was du holen willst. Nein, wüsste ich noch nicht. Gut. Sehen wir dann, was auf dem Markt kommt. Sehen wir dann, was du willst kaufen. Genau. Willst du jetzt Lust. Genau, eben. Die Lust am Leben. Genau, das ist das Wichtigste an den Let's Plays. Einfach Lust ist einfach. Und Ja, das macht Spaß. mich auch. Merci, ey, wenn ich da in der Ecke will versuchen kann. Leben und Spaß natürlich. Ich mache das nicht unbedingt. Früher haben wir Tutorials gemacht, das ist ein bisschen. Aber wieder so löschen. Die alten Videos. Und ja, voll Hochdeutsch. Und ich war sonst, ich immer so gedacht, sicher werde ich mit Schweizerdeutsch nie so viel Erfolg haben, aber es ist meine Muttersprache, es macht mir auch Fun. Merci, dass mir wiederbelebt hat, danke. Und eben, es ist mir auch nicht so wichtig, dass nicht so viel schauen. Also geil wäre sicher, oder? Aber dass ich mal berühmt werden, aber ja, jetzt ist es kein Thema und ich habe das Teil gekauft für PS3, weil ich einfach gedacht, das Geld, das ist mir nicht einfach mal wert. Einfach mal Let's Play bringen, einfach Fun dran. Und ich habe jetzt nicht gerade das Ding vor. Es ist auch nicht ganz, wer weiß, vielleicht kann ich jemandem schenken, wenn ich es dann nicht mehr. Aber bis jetzt kein Thema, das ich vor. Weil wenn es läuft, dann ist alles chillig. Und 8-8 läuft auch chillig. Und ja, sonst, ja. Weißt du, dass ich wieder erlebt habe. Und ja, das ist ja nicht der nächste Thema. Was so ist. Ich würde mal sagen, Pröschli. Oh! Kollege, oh was, Mann! Nicht mal eingenommen. Ja. Ja. Wo habe ich den auch genommen? Leider alles beantwortet. Easy. Ja, dann Das ist nicht so allzu schön. fragen wir oder Themen an. Hätten wir noch ein paar. Du weißt nicht. Wir werden jetzt ganz so spontan, weil da, ja, da oben am Camper gewesen, ein bisschen chillen. Und das Game ist vorbei. Hängebanger. Voll, und ich würde sagen, Das Hast Team du? hat gewonnen. Ja, und ich werde kurz meine Quote nur geben. Oh, 9,8, Mann. Oh, nicht schlecht. Immerhin positiv. Genau, immerhin. Nur ein Witz. Nur ein Witz. Aber immerhin. Um einer. Voll. Um zwei. Sonst wär's negativ. Ja, stimmt. Und ja, wir sagen neuer Mode, dass es nicht langweilig wird. Da, schöne Medaille oder was auch Medaille. immer, ja, voll. Jetzt sind wir schon 12 Minuten. 12 Minuten, jetzt grad 13 Minuten. Jetzt. Voll, ja, voll. Und ja, ich denke, der Part wird ein bisschen. Ja, sicher, ja. Ja, in kein Rausgezogen, Stress, in kein Stress. rausgezogen. Ja, voll. Wir haben am Anfang ein bisschen gefehlt. Oh, ja. Weil wir die ganze Zeit haben müssen anfangen zu lachen. Wir wissen es selber nicht wieso. Ja, voll. Und ja, jetzt, wo was haben ihr denn Bock? Wir haben Bock auf alles. Also ich habe Bock auf Flüge. Aha. Sollen wir mal eine grosse Map machen? Eroberung. Das ist immer gross. Easy. Ja, können wir machen. Ja, sehen wir dann, was uns beglückt wünscht. Mal gucken. Nein, ist einfach verdammt geil. Du kommst immer in den Server rein, Mann. Grosser Basser ist sicher meine Lieblingsmap, wenn ich ehrlich bin. Aber just for fun. Major Ich Regel. hasse die Map. Ja, komm, ich hasse jetzt fast keine, habe ich da. Admins, Code. Codemins. Codemins. Coadmins. Coadmins. Kurzmann. Coadmins. Taxilox. Wo? Keine Ahnung. Ist ja, dann zocken wir Eroberung, grosser Bazar. Ich glaub, mir gleich eine Waffe, ich bin einfach ein bisschen süchtig mit der. Also Und ja, Dennis, hast du noch ein paar Infos zu deinem neuen Schrägstrich Headset, Schrägstrich Mikrofon, Schrägstrich Dildo? Ja, voll. Habe ich viele Infos, ja voll. Es gefällt mir recht gut. Von der Soundqualität ist anders. Finde ich jetzt nicht schlecht für ich glaube, das teuerste. Ist wirklich gut. Man merkt auch, dass wir zwei jetzt gut können reden können. Wir haben so vor uns aufgebaut und ja, ich bin zufrieden. Und ich habe nichts zu meckern, nur ein bisschen leislich, ein bisschen, eben im ersten Video ein bisschen leislich gewesen, wo ich gerade eingeführt habe, eben, wenn ihr aufsteht, noch ein bisschen am Kennenlernen, alles und immer noch. Die Box sowieso immer noch, ich bin erst 4 oder so nicht mehr mit der. Gegner nicht. Oder fünf, keine Ahnung, ich bin gar nicht sicher. Drei Zombie Mode, zwei online, einer mit mir. Ah, okay, wenn du die drei Zombie Mode zusammen alle. Ja, es sind auch Ja, das ist ein Mod. Das ist eine Runde gewesen. Zombie Mode kann ja nicht. Ja, aber es sind verschiedene Teile. Ja, selbstverständlich. Dann nehme ich. Nein, er nimmt die von hinten. Ja, ich wollte Flagge rein. Aber nein. Aber er hat. Ja, ich weiß. Ich sehe ihn schon. Ich sehe es. Aha. Oh, geil. Ich meine, du bist blind. Nein, ich bin blind. Ich könnte nicht mehr. Oh! Down! Geil. Down! Fast. Was ist ein Double, man? Down! Immerhin einer. Jetzt wir sind gerne noch nicht fertig. Nein, du bist. Geil. Du Jetzt mal. 1-1. Das Garage ist auch geile Waffe, finde ich. Okay, und yes, man. Wir sind aber richtig happy eben. Wie schon gesagt, ich hoffe einfach nicht, dass das Spiel so nicht zu laut, man. Ich hoffe. Ich hoffe es einfach nicht, man. Aber es sollte schon Sonst- klappen. Sagen wir, Schwanz auf der Buckel und abgehen. Genau. Und sonst tut es mir dann leid, ich komme. Campen. Wuhu, voilà da. So. Bam. Oh, da hinten kommt ein Panzer. Tschüss doch. Oh. Oh shit. Ja, jetzt. Oh Mann. Ist sogar einer. Es fehlt einer. Ja, jetzt bist du da. Fuck, Alter. Ja, der hat mich leider genommen. Fast hat ihn kaum mein scheiß Stuhl wieder gequitscht, tut mir immer wieder leid. Dein scheiß Stuhl werfen wir nicht aus dem Fenster. Ah, nein, der leider ist es zu teuer gewesen, um aus dem Fenster zu werfen. Schön Das Fenster. Da ist einer. Das ist ein Panzer von uns. Alter! Der fährt, überfahrt ihn. Nein, geht glaub gar nicht. Oh ja, Dennis, uns geht zum Thema. Ja, das Kann das sein? könnte sein, ja. Der andere bisschen. Ja. Nein, ist wirklich egal. Egal, was ich sage. Was? Ist er da nicht drin gewesen? Ich bin mir denken. Mensch, wieso schießt der? Nein, ja, nein. Aber eben, habe ich will danken. Wenn nochmal Danke sagen, ist wirklich geil. Wie schon gesagt, es ist nicht viel, aber immerhin. Ah, merci. Gut, Ist nicht zu er ist nicht so drin. Meiner, gell? Nein, aber und sonst, danke wirklich, eben wenn ihr natürlich mehr von mir wollt sehen. Wenn jetzt so, okay, wohl, so jetzt anders. Nein, und die, die jetzt da nicht abonniert haben, wenn ihr mehr von mir wollt sehen und mal Kommentare mal dabei oder mal andere Kollegen, dann tun wir doch abonnieren, Mann, und es gibt ein paar geile Videos. Oder liken ist natürlich nicht verboten, wenn ihr es geil findet. Daumen nach oben. Genau, und Daumen nach oben wäre auch immer geil, wenn ihr das Video geil findet. Wenn nicht, dann könnt ihr auch gegen runter tun und wenn ihr gegen runter tun, einfach bitte neu Begründung. Genau, begründen. Wieso habe ich gegen runter und was ich noch besser kann spielen. Ja. Nehmen wir die Flagge nieder. Wunderschön. Komm, komm, komm. Sind wir da. Schön. Ja, wie schon gesagt, im Minecraft-Video haben wir keine hochgeladen. Das ist Allerheiligen. Ja, von Donnerstag. Also Sonntag. Ja, aber Donnerstag ist es normal. Ja, normal, aber es ist schon. Aber grundsätzlich hat das ja nicht. Wenn ich mich Schon. sehr schade. Heilig. So. Das wäre gesund. Ja, aber das hat sicher nicht jedes Tag. Nein. Ja, wir müssen jetzt da. Oh! Sehr. Ich bin bei Oh, geil! Javelin! Digga. Ja, dann bin ich mit der nicht, den hasse ich ja. Ja, dann hasse ich es ja auch schon, logisch. Javelin! Ich will nicht wissen, wie lange das Game noch geht. Und ja, Oh, das Lustige. shit. Das Lustige. Oh shit, was? Ja, wir müssen dann so lange zocken jetzt das Game sicher nicht. 600 noch. 451. Easy, ja, was hast du sagen? Nein, Ja. wenn ihr das Minecraft-Video schon gesehen habt, Ah, wie gesagt, der Dennis hat das Mikrofon am Anfang nicht eingestellt. Ah, ja. Hat alles geredet und am Schluss sagt er, hey, schau mal, das Mikrofon nicht eingestellt. Was? Und dann denke ich so manchmal, Dennis, wo ist dein Gehör? Ja, komm, ich mir jetzt gucken. Nein, komm, man denkt da nicht dran, das ist neu und was habe ich da drin? Ah, da geht's so. Da packt der RPG aus. Juh, Ah, gut. Angeschossen. Juh. Zu lachen, wenn ich jemand genommen hat. Da schön Blut am Boden, sehr Tomaten kaputt gegangen. Ja, deine Tomate. Ja, sehr. Komm ich da rauf? Nein. Alter, das ist ein Sniper gewesen. Immer von hinten. Ja, hätten wir gerne, man, hätten wir gerne. So ist ja nicht, ja, ich würde sagen, eben, wir können nicht ganz alles aufnehmen, es würde mehr als eine halbe Stunde gehen, würde ich jetzt behaupten. Und das wollen wir nicht. Nein, das geht nicht zack zum Hochladen. Jetzt sind wir schon 21 hinten drin. Behindert. Also, Vorne noch drin. Und Gar ja, nicht. Vorne noch drin. Sagen wir. Gar Ja, nicht. das ist nicht schwer. Das ist kein. Gar nicht. Ja, gut. Wo Ja. voll, Das App des Tages. Snapchat. Oh, da habe ich jetzt. Wäre ein bisschen. Auch wenn es unnötig ist, aber witzig. Ist immer so. Die Unnötigen sind auf die witzig. Aber wenn man ein bisschen, sag ich nur, anständig oder ruhig ist, langweilig. Happy und glücklich ist gut. Schon wie wir beide, Mann. Ja, voll. Das ist wirklich Na, lustig, Mann. Und die scheiß Handy. Nein, ich meine es nicht so, sorry. Ich meine, wir haben es lustig, so meine ich. Ja, Wir sind also wir fröhlich drauf, meine ich jetzt nicht, dass wir... Ja, voll. Nein, echt? Ja, voll. Und sonst nicht. Ja, ich ist schön für dich. Und ich sehe noch gar keine Gegner mehr die ganze Zeit. Also wenn sie verschieden sind, ist gut. Wie schon gesagt, es ist live und wir haben vorhin kurz Gameplay gehabt, also es tut mir leid, wenn ich nicht abschieße. Weil ich stehe jetzt einfach, wir probieren es mal aus. Voll durchreden und studieren und so. Ich würde sagen, haben wir noch ein eigenes Thema? Das ist ein anderes. Ja, ich habe eins. Nein, das ist kein Thema. Ich habe gesagt, aber nehmen wir mal auf und reden. Dann machen wir mal etwas anderes. Was? Aha. Ist das... Nehmen wir mal auf und gamen. Und dann nehmen wir mal nicht auf und gamen. Ich sage euch, wenn ihr nicht aufnehmt, fällt es euch leichter, anstatt wenn ihr aufnehmt. Und dann Jawohl. suchen wir nach Themen und alles. Jawohl. Ja, und schwer ist ja bei Let's Play. Wie machen wir es? Machen wir sie so, dass man eigentlich nur Schnorzen macht. Ich bin jetzt gerade durchgelaufen, bin im Mund reingerannt, sehe da gerade unten mit einer Waffe. Jetzt gehe ich da rein. Da vorne sind Gegner. Nice. Jetzt bin ich über eine Tasche drüber gegangen, oder Kapton-Teil. Jetzt nochmal. Da ist noch etwas. Eben, das ist da und... Oder, genau, oder machen wir sie Themen draus, reden wir selten über das Game wie ich, einfach mal etwas... Ich weiß auch nicht. Aber eben, das ist eigentlich, finde ich, noch schwerer, aber wir machen das gerne. Wir haben jetzt gerne. Könnt ihr jetzt in den Kommentaren schreiben, wenn ihr gerne macht. Und das finde ich jetzt so schwer. Wenn du es findest, da ist jetzt nicht so viel Videos, aber ich hätte jetzt auch hochgeladen. Und dann hat das eben, hat er auch gesagt, es ist nicht so einfach zum reden, langsam. Ja, Sprachfehler haben wir nicht. Hallo, ja. Und das ist klar, das ist auch. Aber das ist ja richtig. Ja, voll. Das ist schön. Ja, habe ich so gut gedacht, oder? Nein. Ja. Hast steht da nicht. Ich sehe nicht. Ah, das ist ein Der Töckel, ja. Ja, voll. Das habe ich auch gesehen. Ja, aber das ist echt nicht einfach. Und ich würde sagen, es wäre mal wieder gut, wenn wir einen sehen. Ja, das wäre echt geil. Oh, da ist jemand drin. Ist er? Und! Yes, Mann! Ich würde sagen, schon ein Abschluss, Mann, oder? Ja, Ja, jetzt ist das Abonnentenspiel 50 Abonnentenspiel schon wieder vorbei. Ihr seid so speziell nochmal Gameplay und wir reden dazu. Immerhin einmal etwas anderes. Weil 50 können wir dann mal reden, wenn es nicht ist. Dann machen wir dann einmal so viel. Ja, was auch immer. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen, das 50 Abonnenten-Special mit dem Daro zusammen. Da haben wir einen Fun gehabt, wirklich. Und wir haben richtig Bock gehabt zum Aufnehmen. Ja. Es hat sich ein bisschen länger rausgezogen zum Aufnehmen, ich weiß auch nicht. Ich bin nicht dazu gekommen, dann habe ich an das gedacht. Und jetzt haben wir es gemacht. Ja, dann würde ich sagen, ich verabschiede mich. Ich habe nichts zu sagen. Ja. Vielleicht bis zum nächsten Video. Voll. Eben und da Dauer, Gender, wissen Game Styles. Können wir mal durchschauen. Jetzt sind wir für D2 und glaube A6 2 wieder. Bis jetzt mal. Wer weiß, kommt noch mehr. Und eben, wir wissen ja, das ist mir klar. Und dann wissen wir, was alles gibt. Machen ein paar mehr Let's Play. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Kommentiert noch das Video, wenn es euch gefallen hat, oder liket es. Oder wenn ihr noch mehr wollt sehen, ja, und die, die mich noch nicht abonniert haben, abonnieren mich doch. Es kostet nichts, es ist gratis. Ja, dann würde ich sagen, ist jetzt genug. Und jetzt kommt der geile Channel von Dennis. Peace. Ciao Leute, hauen rein.